Ente und das Pech. Julia steht am Ufer und schaut ins Wasser. Sie ist traurig. Sie schaut ihrem Spiegelbild zu, wie es sich stetig verändert. Mal ist es still und scharf, mal verschwommen. Eine Kröte hüpft vorbei. »Na, Pechvogel, was hast du heute wieder falsch gemacht?« Julia, die Ente, schaut beleidigt. Julia sitzt den ganzen Tag am Ufer und fragt das Wasser: »Warum habe ich immer Pech?« Das Wasser antwortet nicht. Es tut, was es immer tut. Es ist mal still, mal unruhig und dann wieder still. Eine Libelle fliegt vorbei und landet auf einem Gras, das aus dem Wasser wächst. Julia schaut der Libelle zu. »Hast du auch immer Pech?« Die Libelle schaut Julia verwundert an. »Was meinst du?« »Ich habe immer Pech. Gestern bin ich in ein Schlammloch gefallen und konnte dann den ganzen Tag nicht fliegen, weil meine Federn zu schwer waren. Heute habe ich meine Familie verloren, weil ich zu langsam geschwommen bin. Jetzt sitze ich hier am Ufer, ganz alleine und warte, bis sie mich abholen.« »Du bist doch nicht alleine, ich bin da.« Die Libelle fliegt über das Wasser und ihre Beinchen berühren die Wasseroberfläche. Die Ente schaut gespannt den Kreisen im Wasser zu, wie sie sich ausweiten. »Wenn du möchtest, kann ich mal schauen, ob ich deine Familie finde. Bleib einfach hier sitzen.« »Okay.« Die Ente bleibt am Ufer sitzen und fragt das Wasser immer und immer wieder: »Warum habe ich immer Pech?« Dunkle Wolken ziehen auf und es beginnt zu regnen. Julia wird nervös. Sie hat hier am Ufer keinen Unterschlupf, aber wenn sie vom Ufer weggeht, verpasst sie wahrscheinlich ihre Familie. Die Ente bleibt geduldig sitzen und es beginnt zu donnern. Es regnet in Strömen und alle Tiere verschwinden vom Ufer. Nur Julia nicht. Sie hockt da und weint. »Immer ich, war ja klar.« Der Sturm wird immer stärker und der Wind schubst Julia umher. »Ich muss doch hier bleiben.« Die Ente fängt an zu zittern und schaut umher. Sie entdeckt ein kleines Loch im Baum, ganz nah von ihr. Als sie beschließt, in dem Baum Unterschlupf zu finden, schlägt der Blitz ein. Der Baum zerfällt in zwei. »Ich habe immer Pech.« Das Gewitter wird lauter und lauter und Julia verkriecht sich im Schlamm. Sie schließt die Augen und wartet. Nach einer Weile steht sie wütend auf. »Jetzt reicht's! Genug Pech! Ich habe es satt, Pech zu haben!« Sie kämpft sich gegen den Wind und läuft wutentbrannt dem Ufer entgegen. Der Regen klatscht ihr ins Gesicht. »Ich lass mich nicht von dir runterkriegen!« Julia läuft weiter und schafft es an das Ufer. Sie springt ins Wasser und schwimmt vom Ufer weg. Der Wind treibt sie nach links und Julia lässt los. Sie ist so müde von all ihrem Pech und ihrer Wut, dass sie sich einfach vom Wind tragen lässt. Sie schaut nach oben und sieht die Blitze, wie sie die dunklen Wolken erhellen. Nach einer Weile fängt sie sogar an, das Spektakel zu genießen. So vergehen Stunden und Julia lässt sich einfach nur treiben. »Julia! Julia! Da bist du ja!« Die Ente erschrickt und entdeckt ihre Familie. »Du Glückspilz! Wir dachten schon, wir hätten dich verloren.« Julia muss lachen.
Sie kann nicht aufhören zu lachen. »Was ist denn so lustig?« fragt die kleine Schwester. »Ach nichts, ich bin einfach nur froh, dass ich euch gefunden habe. Ich bin ein Glückspilz.« Die Familie lacht und alle schwimmen gemeinsam und zufrieden davon.